Für viele Menschen ist Schnarchen eine starke Beeinträchtigung des erholsamen Schlafes. Es stört nicht nur den Partner, sondern kann auch unter anderem erhebliche Störungen im Herz-Kreislauf-System hervorrufen. Was sind die Ursachen für Schnarchen? Schnarchen entsteht durch die Bewegung von Rachenschleimhaut, die im Atemstrom hin und her flattert. Eine Voraussetzung für das Schnarchen sind enge obere Atemwege. Als Engstellen dominieren Nasenscheidewandverkrümmungen, große Nasenmuscheln, nasale Polypen, vergrößerte Gaumenmandeln oder ein tief hängendes Gaumensegel. Eine Erschlaffung des muskulären Gewebes, Fetteinlagerungen im Kopf-Hals-Gebiet oder ein allgemeines Übergewicht fördern Schnarchen zusätzlich. Auch ein abendlicher Alkoholgenuss verstärkt das Schnarchen. Wie ist Schnarchen zu therapieren? Die chirurgischen Strategien zielen darauf ab, Engstellen in den oberen Atemwegen zu beseitigen. Nach einer Untersuchung der oberen Atemwege mit Endoskopen und Messsystemen kann der HNO-Arzt abschätzen, ob ein Eingriff an Nase, Gaumensegel, Mandeln oder Zungengrund empfohlen werden kann. Bei manchen Patienten ist auch die nächtliche Verwendung von Aufbissschienen sinnvoll, die den Unterkiefer nach vorne verlagern und dadurch den Rachen etwas erweitern. So banal das Phänomen Schnarchen auch sein kann, es erfordert in jedem Fall ein intensives Gespräch zwischen dem auf dem Gebiet der Schlafmedizin erfahrenen HNO-Arzt und dem Patienten. Es erfordert umfangreiche endoskopische und messtechnische Untersuchungen und eine Aufzeichnung der nächtlichen Atmung im Schlaf.